So klingt das Weltall. Genau richtig gehört. Oder ihr werdet gleich es richtig hören, denn solche Aufnahmen werdet ihr im Laufe dieses Videos zu hören bekommen. Heute bei Klicks um Science Fiction zum ersten Mal. So klingt das Weltall. Die NASA hat Tonaufzeichnungen von der Raumsonde Voyager 1 veröffentlicht. Die Sonde zeichnete sogenannte Plasma-Vibrationen auf. Experten bearbeiteten diese so, dass wir sie jetzt hören können. Also aus den Vibrationen wurde ein Audiosignal. Bilder, Videos und noch mehr Bilder und noch mal Videos, das kennen wir alles bereits, wenn es um Neuigkeiten aus der Weltraumforschung geht. Tonaufnahmen aus dem Weltall gehören allerdings nicht zum üblichen Infomaterial. Aber eben genau um ein solches Tonmaterial dreht sich dieses Video. Die Voyager 1 Raumsonde wurde vor einer gefühlten Ewigkeit ins All geschossen. Vor 38 Jahren, im September 1977, verließ die Sonde die Erdatmosphäre. Mit ihr starteten auch große Hoffnungen ins All. Im August 2012 nahm die Sonde dann auch noch Abschied von unserem Sonnensystem und flog noch viel weiter. 3 Jahre später, also erst kürzlich, konnte die NASA das erstmals auch bestätigen. Eigentliches Ziel der Voyager 1 war das gleiche wie das der Voyager 2, die Planeten Saturn und Jupiter genauer zu analysieren. Nachdem dieses Ziel erfüllt war, erweiterte sich die Zielvorgabe. Voyager 2 machte sich dann auf den Weg zum Uranus um Neptun und Voyager 1 flog noch ein ganzes Stück weiter. Bevor wir zu den Tonaufzeichnungen aus dem All kommen, gibt es noch etwas anderes zu hören, und zwar eine kleine Story, die die Sonde mit sich bringt, und zwar im wahrsten Sinne des Wortes. Neben den Hoffnungen nahm die Voyager 1 nämlich auch noch eine goldene Schallplatte mit. Darauf sind menschliche Botschaften gespeichert. Warum stattet man eine Sonde mit kleinen Botschaften aus? Gerichtet wurden die Nachrichten an mögliche Lebewesen da draußen. Es sind also kleine Geschichten, die gerichtet sind an Aliens, und die hören sich so an. Hola y saludos a todos. Здравствуйте, приветствую вас. Hello from the children of planet Earth. Ganz anders als die Botschaften klingt der Ton aus dem Weltall. Hat sich schon jemand von euch mal vorgestellt, wie sich das da draußen anhören könnte? Man kann es natürlich nicht direkt hören, weil im Vakuum wird kein Ton ausgebreitet, aber diese Vibrationen kann man halt zu einem Audiosignal umformen. Aufnahmen aus mehreren Milliarden Kilometern Entfernung, das sind sie. Das waren die Geräusche von Plasma-Vibrationen, welche zwischen dem Oktober, November 2012 und April, Mai 2013 von der Sonde Voyager 1 aufgenommen wurden. Klingt schon etwas ungewöhnlich. Ungewöhnlich klingen auch, Gamer oder Technikbegeisterte würden jetzt sagen, die Specs, also die Hardware der Sonde. Im Inneren der Voyager 1 arbeitet ein 22 Watt Sender. Zum Gleich so eine herkömmliche Glühbirne, also mit Glühfaden noch, die hatte so 40 bis 60 Watt meistens. 22 Watt ist also nicht besonders viel, und auch nicht besonders viel oder besonders groß ist der Arbeitsspeicher der Sonde. Der hat nämlich nur 70 Kilobyte. Ich weiß nicht, ob einer das noch kennt. Heute misst man ja Speicher eher in Gigabyte, und vielleicht kann sich der ein oder andere noch an Megabyte erinnern, aber Kilobyte gab es auch mal. Schon verrückt, dass eine solche Sonde derartig ausgestattet ist, aber besser, mehr gab es damals nicht. Besser ausgestattet werden auf jeden Fall die Computer der Zukunft. Mehr dazu im Video. Computer werden 1000-mal schneller. Das gibt's hier. Zur App und zum Blog kommt ihr hier unten. Alle Links natürlich auch in der Videobeschreibung. Und welche Botschaft würdet ihr ins All schicken, wenn ihr könntet, oder würdet ihr es lieber nicht machen? Stephen Hawking warnt ja vor Aliens, vor dem Kontakt mit Aliens. Also schreibt es uns in die Kommentare, und ansonsten bis dann. Bleibt dran.